Aber ja, jetzt bin ich natürlich auch schon wieder ein bisschen fokussiert auf den Sommer. Das heißt, da kommt was Neues. Da kommt was Neues, warte ab. Da kommt ein brandheißer, neuer Luna-Song. Der heißen wird, dürfen wir noch nicht sagen. Ich habe gedacht, News on Tour. Das ist ein guter Song. Geiler Titel, oder? Der könnte laufen so, News on Tour. La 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 la, News on Tour. Oh, ja, ja, ja. La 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 la, News on Tour. Finde ich gut, finde ich gut. Aber vielleicht werde ich noch einen spanischen Titel ausdenken, aber der wird sich so ähnlich anhören. Wahnsinn. Oder? Ich würde sagen, ihr müsst noch ein bisschen euch gedulden. Ich habe die heute auch nicht dabei, mein Schatz. Okay. Aber bald. Eingepackt, mit den Schleifen, alles dabei. Ich sage mal so, Luna bleibt und ist ein lecker Ding und ist gleich live on stage on der Bühne. Und ich kaufe an jou. Dann ich bin jou.